Mwahahahaha! Mario, ich habe die Prinzessin! Warte, Sekunde! Du! Du! Was zur Hölle ist dein Problem? Du blöde Fotze! Wow, du bist richtig wütend! Das sieht nicht einmal ist das! Macht es dich etwa geil, immer wieder gefangen zu werden? Du dumme Schlampe! Beruhig dich, Mario! Ist denn, weil ich habe kein Leben? Glaubst du nicht, dass ich schon genug mit Scheiße zu tun habe? Ich bin ein Gottverdammter Klampner! Soll ich vielleicht draußen warten, oder? Ich habe so viele verkackte Schuldkröten getötet! Wenn ich noch eine sehe! Gott, diese verdammten Schwurken! Du trieb doch nur ihren Job! Wir haben noch gar nicht angefangen! Du fötter Fickfehler! Du glaubst, ich bin fett? Das ist das allerletzte Mal! Das letzte, Gottverdammte Mal! An dem ich deinen verblödeten Arsch rette! Wir gehen jetzt nach Hause und rate, was du lutscht! Meine Eier! Und wann, ähm, wann kämpfen wir jetzt? Wenn du unbedingt kämpfen willst! Dann geh zu meinem gehirnappotierten Bruder! Diese ganze Scheiße macht mich noch krank! Fuck!